Heute haben wir ein kleines Side-Projekt bzw. eigentlich ein Experiment. Temo hat uns einen ganzen Schwung Artikel zum Bau einer Modellbahn zur Verfügung gestellt. Wir verarbeiten den Großteil davon beim Schritt-für-Schritt-Bau eines Dioramas. Bitte schreibt uns nach dem Video einen Kommentar, ob euch das Ergebnis überzeugt und der Spruch billig, aber trotzdem gut für euch zutrifft. Willkommen bei der MOBA-Manufaktur. Das Projekt ist schnell erklärt. Ein Diorama auf einem Fotorahmen. Hauptbestandteil ist neben einem städtischen Plattenbau eine Autowerkstatt, die sich auf Oldtimer und klassische Autos spezialisiert hat. Zwischen den Gebäuden soll eine Straße verlaufen und auch einiges an Grün soll sich wiederfinden und das Bild abrunden. Zu jedem Temo Modellbauartikel oder Werkzeug, das wir verwenden, seht ihr eine Einblendung. Wir starten mit der Demontage und dem Abkleben des Fotorahmens und schneiden eine Basisplatte, die genau in diesen Rahmen passt. Auch packen wir die Temo-Lieferung im Schnelldurchlauf aus. Puh, das ist ganz schön viel Zeug. Natürlich hat uns Temo auch was für euch mitgegeben. Wenn ihr die Temo-App installiert und euch dort registriert und in der Temo-Suchleiste den Code KCT6929 eingebt, bekommt ihr Zugriff auf einen ganzen Schwung Artikel aus diesem Video und dies zum extra günstigen, sogar fast geschenkten Preis. In Summe sind so Rabatte bis zu 100 € verteilt über mehrere Bestellungen möglich. Um zur App zu gelangen, könnt ihr links den QR-Code nutzen oder die Links in der Videobeschreibung bzw. im angepinnten Kommentar. Auch interessant, der Versand und im Fall der Fälle auch die Rücksendung sind kostenlos und Temo liefert meistens so, dass es auch zollfrei ist. Sehen wir uns mal das 3D-gedruckte Werkstattgebäude an. Zuerst schleifen wir die Kanten ein wenig nach, schneiden das Tor aus und am Dach eine Oberlichte, damit wir reinsehen können. Da die Werkstatt auch innen ausgestaltet wird, bemalen wir sie auch dort in weiß. Außen tragen wir eine Mischung aus Acrylfarbe und feinem Sand auf, um eine raue Putzstruktur zu imitieren. Der Plattenbau besteht aus gefrästen Kunststoffplatten. Anleitung ist keine dabei, jedoch wird dieser ganz simpel zusammengesteckt. Da kann man eigentlich nicht viel falsch machen. Als Fensterglasersatz kleben wir die Folie ein, in dem das Gebäude verpackt war. Farblich gefällt
gefällt uns dieser Anthrazitton, jedoch wird es noch mit dünnflüssigem Betongrau gewascht. Die Grundplatte des Dioramas wird erstmal markiert mit den Umrissen der Straßen, Einfriedungen und Wege. Danach kommt etwas Spachtelmasse drauf, um den Holzlook wegzubekommen. Verschiedene Farbtöne werden aufgetragen. Unter der Werkstatt Betongrau, 2 unterschiedliche Straßenfarben und ein paar dunkle Ausbesserungsflecken. Die Wiese wird braun grundiert und mit Erde bestreut. Die Wege mit feinem Sand. Zur Begrünung verwenden wir alle möglichen Arten und Farben an Grasbüschel. Diese werden eher wild durcheinander aufgeklebt. Die Lücken werden dann noch mit dem Grasmaster und Grasfasern geschlossen. Abgerundet wird alles durch verschiedene Bäume. Beim Plattenbau habe ich mich für 2 Obstbäume entschieden. Hinter der Werkstatt ein Laubbaum und 2 Nadelbäume. Im Vordergrund ebenfalls ein Nadelbaum aus einer eher hochwertigeren Serie. Lichter und Lampen dürfen natürlich auch nicht fehlen. In der Werkstatt ein kleines Schweißlicht auf der Werkbank und eine typische Gebäudeinnenbeleuchtung. An der Straße 2 klassische Altstadtlaternen.
Die Kabel werden zusammengelötet und per Klemmen mit einem USB-Kabel zur Stromversorgung verbunden. Die Straße bekommt eine einfache Markierung, zum Plattenbau hin kommt ein Zaun. Dieser hat mich sehr überrascht, da sogar aus Metall gefertigt. Irgendwie hatten wir da Kunststoff erwartet und beim Schneiden dann die Überraschung. Auch die Figuren oder Maxerl, wie wir hier in Österreich sagen, sind ganz toll bemalt und nicht die gewohnte Billigware aus Fernost. Die Kühe unterm Obstbaum sind natürlich als kleiner Gag zu verstehen und nicht wirklich ernst gemeint. Die Werkstatt bekommt ebenfalls einen Zaun. Auch dieser ist sehr filigran aus Metall gefertigt. Die Oldtimer stammen aus meinem eigenen Bestand und werden auf der Verkaufsfläche vor der Werkstatt positioniert. Sehr spannend ist auch die Werkstattausstattung. Die Sachen sind wunderbar bemalt und sehen super hochwertig aus. Werkbänke, ein Motorblock, Motorheber, Reifenmontier- und Wuchtmaschine, ein Auspuff, Reifen und Felgen und so weiter. Also alles, was man für eine Werkstatt braucht. Nun fertigen wir selber noch ein paar Details an. Der VW Bulli hat keine Räder mehr und steht auf Holzbalken, geschnitten mit dem Winkelcutter. Ein geniales Werkzeug, sage ich euch. 2 Blumenkästen aus Altreifen, Schrottautos, die auf eine Restaurierung warten, eine Hebebühne aus alten Pinselstielen und das Werkstattschild mit der Aufschrift Oldtimer runden das alles noch mehr ab.
kommen wir zum Finale. Dazu gleich nochmals der Hinweis auf die Temu Rabattaktion für euch. Damit könnt ihr bis zu 100 € sparen. Ansonsten hat uns das Ergebnis doch sehr verblüfft. Das Diorama wirkt sehr stimmig. Die Modellbauartikel und die benutzten Werkzeuge haben alle tadellos funktioniert. Natürlich, mehr geht immer. Mit Profimaterialien könnte das alles noch hochwertiger wirken. Trotzdem kann man aus unserer Sicht ganz klar sagen, ja, in diesem Fall ist billig wirklich auch gut. Ich bin dazu auf eure Meinung in den Kommentaren sehr gespannt. Hier sehen wir noch kurz Artikel, die wir nicht benutzt haben. Vor allem die Baumrohlinge möchten wir nochmals zum Eigenbau von Bäumen testen. Der Wagen ist qualitativ schön detailliert, sodass wir ihn definitiv beim Schiebeplanen Ganzzug mit einreihen. Bitte liken, hypen und teilen, was das Zeug hält. Wenn noch nicht gemacht, unbedingt ein kostenloses Abo dalassen. So verpasst ihr keine spannenden Videos mehr von uns. Danke und bis zum nächsten Mal, Hans von der MOBA Manufaktur.